English. Also hier geht es Clowns. Die Clowns sind professionelle Arbeiter. Sie arbeiten. Das ist ja ihr Job. Ihr spielt mit Kindern. Die Kinder sehen auch so besonders, anders, lachen mit. Rote Nasen Clowns bringen kranke Kinder zum Lachen. बीमार बच्चों को हंसाने के लिए इनको हायर करते हैं. Okay? Menschen lachen. Das ist eigentlich normal. Aber wenn sie nicht mehr lachen können, ist das ein Zeichen, dass sie ihren Mut und ihre Energie verlieren. If you are not, if you can't laugh, it means it's a symbol, sie haben ihren Mut verloren. Verlieren means you lose your energy and Himmat. Die roten Nasen Clowns bringen Kinder und alte Menschen in Krankenhäusern und Heimen zum Lachen. Heimen means old age home, also for elderly people. Karen Trenkelbach berichtet über die wichtige Arbeit der Rotnasen Clowns in deutschen Krankenhäusern. Someone is telling about their job. Schon zu Anfang des 20. Jahrhunderts arbeiten Clowns mit Patienten in Krankenhäusern, so das ist Dativ Plural. Sie sehen hier doch. Arbeiten mit. Mit plus Dativ Plural, also extra N. Patient, Patienten. In Krankenhäuser, Zar is plural, aber extra N is wegen mit. Because of mit, extra. Dativ Plural. So sie arbeiten mit Patienten in Krankenhäusern auch, wenn man keinen wissenschaftlichen Beweis für positive Effekte hatte. Damals auch. Damals im 20. Jahrhundert, in 20th century, 1900 से लेके 2000 के बीच में, that time also these people used to work with patients, kids, elderly people. Damals gab es keinen wissenschaftlichen Beweis, Proof, scientific, इसके positive effect का कोई proof नहीं था. Es gab keinen. Mittlerweile haben Wissenschaftler in unterschiedlichen Studien bewiesen, although in between they have proved, science has proved, unterschiedlichen Studien, different studies, die Result आए, bewiesen, Lachen hilft bei Ängsten, Schmerzen und Traurigkeiten und es hilft, schneller gesund zu werden. Also wenn Sie öfter lachen, dann werden Sie auch gesund, schneller. आपकी रिकवरी जल्दी होती है. If you are happy, if you laugh. Und das ist das Ziel der rote Nasen Clowns. Das ist Motto, Ziel. Sie wollen kranken Menschen beim Gesundwerden helfen. They are helping in recovery, fast recovery. Helfen und ihren die Zeit im Krankenhaus erleichtern. Sometimes the time becomes easy. Wenn sie allein sind, traurig sind, dann vergeht die Zeit sehr langsam. Das haben wir auch gesehen. Wenn sie kommen und kranken Kinder gibt es da, die Kinder lachen mit, dann vergeht die Zeit schnell. Ansonsten man ist allein ganzen Tag, niemand spricht und dann vergeht die Zeit ganz langsam. Das ist eigentlich der Unterschied. Erleichtern becomes light. Kleine Patienten haben es dort oft nicht leicht. Small patients, ja, for them it is not easy. Die Familie ist nicht immer da. Die Therapie dauert vielleicht lange oder ist schmerzhaft.
Therapy is sometimes long and also painful. Sie brauchen dann Hilfe. Solche Unterstützung hilft. Vielleicht, ja, schmerzhaft, painful. Sometimes your, ja, कुछ भी बीमारी है वो बहुत पेनफुल हो सकती है. So that time maybe jemand bringt sie zum Lachen. किसी के कारण आपको हंसी आती है. That is good. Daher sind Humor und Lachen in solchen schwierigen Situationen sehr wichtig. So Lachen ist wichtig dann, besonders hier in diesen Situationen. Die Clowns sind professionelle Künstler, aber keine Ärzte. Sie sind Künstler, no Artists, not doctors. Die für ihre Arbeit bezahlt werden. They get money for their time und work. Sie reden, spielen und lachen gemeinsam mit den Patienten und bringen so ein bisschen Freude. Ja, they bring some happiness. Freude. Freude is happiness. In den grauen Krankenhausalltag, normally grau means negative, grau means not happy. In unhappy atmosphere of hospital, someone comes and helps you this way. Aber die wöchentlichen Besuche sind aber nur durch ihre Spenden möglich. Schenken Sie mit Ihrer Spende ein Lachen. Die Kontodaten finden Sie online unter rotenasen.de. Here you will also find Kontodaten, account details. Ja, das wäre toll. Nur durch Ihre Spenden möglich. Schenken Sie mit Ihrer Spende ein Lachen. Klar, so ist es. Was ist Jahrhundert? 20. Jahrhundert? Welche Zeit? 20. Jahrhundert beginnt im 1900. Beginnt schon 20. Jahrhundert. Positiver Effekt, positive Wirkung. Ziel der Clowns, sie bringen den Kindern zum Lachen. Krankenhaus, wo die Patienten untersucht werden oder bleiben. Alltag, Day-to-day Life, im Alltag leben. Spende ist Geld für das Gute. Donation. Spende ist Donation. Ja, wir checken hier. Wer sind die roten Nasen und wo arbeiten sie? Ja, wer beantwortet? Wer sind die roten Nasen? Wer sind die roten Nasen? Wo arbeiten sie? Wer sagt? Die roten Nasen bringen Kinder und alte Menschen in Krankenhäusern und Heimat zum Lachen. Perfekt. Das sind die Aufgaben, na? Rote Nasen. Ja. Was sind die Aufgaben? Das sind die Aufgaben. Sie bringen zum Lachen. Okay. Und warum? Aber wer sind die roten Nasen? Die roten Nasen Clowns sind professionelle Künstler. कौन है ये? Roten Nasen Clowns. Hier irgendwo. Die Clowns sind professionelle Künstler, aber keine Ärzte, die für ihre Arbeit bezahlt werden. Sie reden und dann, wenn man sagt, was sind die Aufgaben, sie und bevor das, wo arbeiten sie,
Sie arbeiten in Krankenhäusern, Krankenhäusern und Heimen. Die Orte, generally the places where they work. Und was ist die Aufgabe der roten Nasen? Sie reden, spielen und lachen, gemeinsam mit den Patienten und bringen so ein wenig Freude in das Krankenhaus. Sie reden, spielen, lachen gemeinsam mit Patienten. Ja, das kann man sagen. Richtig. Und warum? Was ist die Aufgabe und warum ist diese Arbeit so wichtig? Warum ist die Arbeit so wichtig? Ist das wirklich wichtig? Priya, Vinay, warum ist diese Arbeit wichtig? Priya sagt was? Lachen hilft bei Instinkschmerzen und Traurigkeit und es hilft, schneller gesund zu werden. Genau. Lachen hilft bei Ängsten, Schmerzen und Traurigkeit und es hilft, schneller gesund zu werden. It helps to make you healthy, faster. Okay? Das ist der Grund. Und was noch? Wir hatten noch Hausaufgaben.